Bei der is aa alles schief gange. Alles. Von vorn bis hinten. Des war die Frau Mächtle. Wir verzeihen uns des. Wegen allem waren wir schuld bei derer. Wegen allem. Hat schun so e spezielle Badwanner braucht. Die Badwanner, die hat aber vorn net grad sei derfe, sondern die war vorn abgeschrägt. Hab ich mich zweimal getroffen, es war aa von einem Bekannten quasi, Tante. Wir machen den Auftrag fix, wir backeln in der Werkstatt alles zusammen und fahren da hin. Und dann ruft mich mein Monteur an: „Du, mir stehen da jetzt, ist das die richtige Hausnummer?“ Und dann sag ich: „Ja.“ „Ja, da macht keiner auf.“ Hab ich angerufen, ist net hingegangen. Dann hab ich ihn angerufen: „Ja?“ Sag ich: „Ja, servus, du, mir han da.“ „Wo?“ Sag ich: „Bei euch.“ „Wo?“ „In Griechenland.“ Dann sag ich: „Bei euch daheim. Warum seid ihr bei uns daheim?“ Sag ich: „Wir haben doch eine Badsanierung ausgemacht.“ „Oh, ja, Birgit, du, komm mal schnell her, die han bei uns daheim Badsanierung.“ „Ah, das war ja ganz was anderes, das war ja erst übernächste Woche.“ Sag ich: „Jetzt wär ein Krampf.“ Und dann hab ich in meine E-Mails geschaut, hat schon passt. Und dann hab ich gesagt: „Ja gut, dann müssen wir wieder abrücken, weil was sollen wir ohne euch?“ So ist das schon mal losgegangen. Das war schon mal das Erste.